11. Station. Jesus wird an das Kreuz genagelt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Soldaten werfen Jesus zu Boden. Sie durchbohren seine Hände und Füße und schlagen ihn ans Kreuz. Dann richten sie es empor. Jetzt ist das Wort erfüllt. Wenn ich von der Erde erhöht bin, werde ich alle an mich ziehen. Als der Herr Mensch wurde, hatte Jerusalem keinen Platz und keine Zeit und keine Liebe für ihn. Zum Sterben hängte man ihn an ein Kreuz zwischen Himmel und Erde. Er hatte nichts, worauf er sein Haupt hätte legen können. Seine segnenden Hände ruhen nun an den Nägeln. Seine Liebe aber kann nicht ausgelöscht und unmöglich gemacht werden. Er wird mit den Lippen bald nichts mehr sagen können, dafür sprechen seine Wunden und sein Blut. Wenn ich am Kreuz erhöht bin, werde ich alles an mich ziehen. Nägel und Wunden sind Werk meiner Sünde. Jesus Christus, vom Hass gekreuzigt, von der Liebe zum Zeichen der Versöhnung und des Friedens gemacht. Christe eleison. Christus, durch das am Kreuz vergossene Blut, hast du den Menschen, die Welt und den gesamten Kosmos losgekauft. Christe eleison. Auch wir sind oft gebunden an Menschen. Wir sind gefesselt an Aufgaben, denen wir entrinnen möchten. Christus gibt uns die Kraft, sie in der Freiheit der Liebe zu erfüllen. Herr, ich verberge mein Angesicht in die Hände und bereue tief meine Schuld. Mir kommt nun das Wort des Völkerapostels in den Sinn. Alle jene, die schwer sündigen, kreuzigen für sich aufs Neue den Sohn Gottes. Herr Jesus, du hast dich für uns ans Kreuz nageln lassen. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz. Mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Pforte des Himmels, die du in Tod und Leben unser Segen bist, bitte für uns. Amen.
letzte Station. Jesus stirbt am Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr hängt angenagelt am Holz des Kreuzes. Er betet für seine Peiniger. Um die 9. Stunde schreit er mit lauter Stimme: mein Gott, warum hast du mich verlassen? Und sterbend betet er: es ist vollbracht. Vater, in deine Hände befehle ich meinen Geist. Wie merkwürdig. Der Herr nennt sich das Leben und will, dass alle durch ihn das Leben in Überfülle haben, und stirbt. Das Samenkorn ist in die Erde gefallen und bringt viele Frucht, die Erlösung im kostbaren Blute. Der am Holze siegte, sollte auch am Holze besiegt werden. Vom Baum im Paradies kam der Tod, vom Kreuzesbaum kommt das Leben. Der Ungehorsam des ersten Adam ist gesühnt durch das Opfer des Gehorsams des zweiten Adam, Jesus Christus. Unser Tod ist durch seinen Tod verklärt. Er ist eine Reliquie in ihm. Sohn Gottes, denk an uns in der letzten Stunde des Todes. Kyrie eleison. Sohn des Vaters, denk an uns und erneuere durch deinen Geist das Angesicht der Erde. Kyrie eleison. Es gibt kein sinnloses Leid mehr für den, der an Christus glaubt. Auch im tiefsten Abgrund ist der Gekreuzigte bei ihm. Herr, nun bist du verblutet. Dein kostbares Blut wird aber für mich der Strom des lebendigen Wassers ins ewige Leben. Ich kann nur danken. Herr Jesus, dem Willen des Vaters gehorsam, bist du am Kreuz für das Heil der Menschen gestorben. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Helferin der Christen, die du Halt und Sicherheit gibst, bitte für uns. Amen.
13. Station. Jesus wird vom Kreuze abgenommen. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr hat ausgelitten. Josef von Arimathäa hat voll Trauer und Ehrfurcht den Leib des Herrn vom Kreuz herabgenommen. Dann legen sie Jesus in den Schoß Mariens, seiner betrübten Mutter. Der Karfreitag des Herrn ist zu Ende. Man nimmt den Leichnam vom Kreuze und legt ihn in die Arme Mariens. Maria verehrte die heiligen Wunden und das kostbare Blut. Die Einsicht des Hauptmanns und die Reue des Volkes kommen zu spät. Jetzt sprechen die Elemente der Natur, die Felsen, die bebende Erde, die verfinsterte Sonne und der Tempelvorgang. Was denke ich unter dem Kreuze meines Herrn? Ich bete sein heiliges Blut an. Meine Karwoche dauert noch an, aber auch ich werde einmal vom Kreuz des Lebens und des Berufes abgenommen. Es geht alles vorüber, nur die Ewigkeit nicht. Maria blieb ihrem Gelübde, Macht des Herrn zu sein, treu. Still und wortlos hat sie ausgehalten, solange der Vater wollte. Heilige Maria, Mutter voll unendlichem Erbarmen, mit dir öffnen wir dem Leben die Arme und bitten flehentlich. Kyrie eleison. Heilige Maria, Mutter und Gefährtin des Erlösers, in Gemeinschaft mit dir empfangen wir Christus und rufen voller Hoffnung. Kyrie eleison. Auch wir begegnen immer wieder dem Tod. Menschen, die uns nahe stehen, sterben. Der eigene Tod kommt unausweichlich auf uns zu. Herr, lehre mich immer mehr einzusehen, dass es nur auf den Willen des Vaters ankommt. Wenn ich mein Ja zu ihm spreche, dann darf ich von Liebe zu dir sprechen, sonst nicht. Herr Jesus, dein toter Leib wurde in den Schoß deiner Mutter gelegt. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Trösterin der Betrübten, die du das Leid mit deinem Sohn getragen hast, bitte für uns. Amen.
14. Station. Der heilige Leichnam Jesu wird in das Grab gelegt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Sie legen den Leib des Herrn in das Grab, doch der Tod kann ihn nicht festhalten. Aus dem Grab entsteht das Leben, die neue Schöpfung ist vollbracht. Nun ist es ganz still geworden. Wenige Getreue tragen den Herrn zu Grab. Die Hoffnung selber steigt nun nieder in die Hoffnungslosigkeit des Grabes. Nun gibt es keine Hoffnungslosigkeit mehr auf Erden. Über diesem Zug liegt ein stiller Friede, der Friede siegreicher Vollendung. Bald kommt die Zeit der Herrlichkeit, denn das Grab ist nicht die letzte Stätte und der Tod nicht das letzte Wort, sondern die Auferstehung und das Leben. Wenn wir mit Christus leiden und in den Tod gehen, werden wir auch mit ihm auferstehen und verherrlicht werden. Herr Jesus, unsere Auferstehung in dem neuen Grab zerstörst du den Tod und schenkst das Leben. Kyrie eleison. Herr Jesus, unsere Hoffnung, dein gekreuzigter und auferstandener Leib ist der neue Baum des Lebens. Kyrie eleison. Wir sollen nicht trauern wie die anderen, die keine Hoffnung haben. Denn Christus ist auferweckt von den Toten als Erstling der Entschlafenen. Und wie in Adam alle sterben, so werden in Christus alle lebendig gemacht. Herr, das Felsengrab, in welchem du ruhst, ist nun der Tabernakel. Dort darf ich deinen heiligsten Leib und dein kostbares Blut anbeten. Ja, ich darf durch den Besitz deiner Erlösungsgnaden selber ein lebendiger Tempel sein. Noch ist der Weg zum ewigen Leben eng und die Pforte schmal, aber dein kostbares Blut wird mich retten. Gehe du mit mir den Kreuzweg meines Lebens, dann finde ich Heim zum Vater. Herr Jesus, du hast das Schicksal des Grabes mit uns geteilt. Doch am 3. Tag bist du auferstanden von den Toten. Gekreuzigter Herr Jesus Christus, erbarme dich unser im Leben und im Tod. O gütiger Jesus, durchdringe das Innerste meiner Seele mit dem Andenken an deine Wunden. Schreibe und drücke selber in mein Herz und mache mein Gemüt ganz trunken von deinem Blut, damit ich dir allein lebe. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Königin des Friedens, die du mit Jesus Frieden gelebt hast, bitte für uns. Amen.
gingen diesen Weg mit Jesus. Jesus geht auch den Weg mit uns. Er geht ihn mit den vielen, die ungerecht verurteilt werden, leiden, fallen, gekreuzigt werden und sterben. Er starb unseren Tod. Er will auch unseren Tod besiegen. In dem Vertrauen, das er in Gott gehabt hat, wollen wir beten mit den Worten, die er uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. O gütiger Jesus, ich sage dir demütigsten Dank für die große Barmherzigkeit, welche du mir auf diesem Kreuzweg verliehen hast. Ich opfere dir denselben auf zur Verzeihung meiner Sünden und Nachlassung der verdiensten Strafen, zur Hilfe und zum Trost der armen Seelen im Fegfeuer. Endlich bitte ich dich, o Jesus, du wollest dein allerheiligstes, kostbares Blut, dein Leiden und Sterben an mir nicht lassen verloren werden. Amen. Leiden und Sterben Jesu sollen nicht umsonst gewesen sein. Der Segen seines Kreuzes komme herab auf uns und verwandle auch unsere Kreuze in das Leben bei Gott. Heilige Maria, Mutter Jesu, du Mutter aller Menschen, bitte für uns, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. So segne uns der mit uns auf den Kreuzweg mitgehende und mitleidende Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.